mache mit den Kindern heute eine Challenge. Und zwar sind die Fenster hier bei mir im Schulzimmer richtig kalt. Und ich finde, ein bisschen Aufmerksamkeit haben die Fenster jetzt einfach verdient. Und darum machen wir folgendermaßen: Ich teile die Kinder in sechs Gruppen auf. Und in diesen Gruppen müssen sie zuerst eine Skizze machen von dem Doppelfenster, wo sie werden dekorieren. Und nachher können sie mit Kreidestift oder mit Scherenschnitt die Fenster dekorieren. Ich habe das extra noch geschaut, wie dass man am besten so schöne Scherenschnitte machen kann. Ich bin ehrlich gesagt gerade ein bisschen stolz, weil ich nicht gedacht habe, dass ich das so schön hinbekomme. Letztens hat mal jemand kommentiert, wie dass ich es schaffe, dass mein Pult immer so schön aufgeräumt ist. Und es ist halt wirklich einfach nicht immer so schön aufgeräumt. Und jetzt viel Spaß beim Zuschauen bei dieser Challenge. Das ist der Zwischenstand bis jetzt und es sieht richtig herzig aus. Auf jeden Fall, sie haben jetzt sicher noch die nächsten paar Tage, Wochen Zeit, halt immer wieder zwischendurch ein bisschen an diesen Fenstern zu arbeiten. Und vor der Ferien wählen wir dann aus, welche Gruppe das schönste Fenster gemacht hat.